David Bowie ist da. Der Superstar lockte rund 35.000 Pop- und Rockfans in den Stadtpark. Was man sonst eher aus New York oder London kennt, nun war es auch in Hamburg möglich. Das große Open-Air-Festival mitten in der Stadt. Katharina Wolkenhauer war dabei. Eingezäunt und scharf bewacht, die Veranstalter ahnen am Sonnabendmittag, was auf sie zukommen wird. Fast 35.000 Eintrittskarten haben sie schon verkauft. Aber es kommen viele, die beim Open-Air-Konzert im Stadtpark umsonst dabei sein wollen. Ungläubig staunt mancher über die Karawane der Popfans, die Flaschen und Dosen beim Einlass abgeben müssen. Sogar die Taschen werden durchsucht, nach Alkoholika und Schlaggegenständen. Es soll keine Randale geben, jedenfalls nicht im Publikum. Um 15 Uhr der Auftritt von Deutschlands Rocklady Nummer 1, Nina Hagen. Die Begeisterung der Bowie-Fans hält sich in Grenzen. Im Wohntrakt der deutschen Stars coole Langeweile. Auch Udo Lindenberg nimmt's lässig. Die Roadies haben Feierabend bis zum Abbau der gigantischen Bühne, die mit 350 Watt ganze Stadtteile beschallt.